Stiftung Islam in Deutschland. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Meine lieben Geschwister im Islam, Ramadan bleibt nicht und vergeht, wie die Zeit auch vergeht. Und derjenige, der Allah Ta'ala in Ramadan kennenlernt und den Weg zu ihm findet, der soll daran festhalten. Und Ramadan ist eine Chance, auf dass du einen neuen Beginn in die Hand nimmst und dass du die Tauba zu Allah Ta'ala sprichst. Wir haben Alhamdulillah gefastet. Wir haben möglichst die Nachtgebete zusammen verrichtet. Alles mit der Hoffnung, dass Allah Subhanahu wa Ta'ala uns annimmt und unsere Seelen reinigt. Nun, es gibt eine Sache, die zu den Geboten des Islams gehört. Und diese Sache perfektioniert unser Fasten und unser Qiyam. Dieses Gebot heißt Zakatul Fitr. Das ist die Zakat, das ist diese Spende, die man vor dem Eid al-Fitr, Zuckerfest in Klammern, abgibt. Was steckt hinter dieser Spende? Warum wurde diese Spende vorgeschrieben? Und wann soll man diese Spende geben? Und wie hoch? Und für wen? Und wer soll diese Spende auch entrichten? Zakatul Fitr ist genauso für Ramadan, ist genauso wie die freiwilligen Gebeten oder die Sunna-Gebete nach dem Pflichtgebet. Unsere Pflichtgebete laufen nicht, wie sie sein sollen. Wir haben nicht die Demut und die Konzentration und oft sind wir gar nicht anwesend oder halb anwesend. Und die freiwilligen Gebeten erfüllen genau diesen Zweck, dass Allah subhanahu wa ta'ala uns diese Flecken reinigt, diese Mängel von den Pflichtgebeten wegmacht. Genauso ist diese Spende, alles, was du in diesem Ramadan verfehlt hast, nicht hundertprozentig gemacht hast, wo du Mängel hast, dieses Zakat ist dafür da, dass du inshallah alles wieder in Ordnung bringst. Dieses Zakat ist das Stempel von Ramadan. Wenn du sie nach Eid al-Fitr entrichtest, dann ist sie nur eine freiwillige Spende, die nicht mit Ramadan und nicht mit Fasten zu tun hat. Deswegen soll man das früher abgeben. Nach der malikitischen Rechtsschule sind die letzten 10 Nächte, ab der ersten Nacht von den 10 Nächten, ist das die Zeit, wo man das entrichtet. Bei anderen Rechtsschulen sogar schon früher. Und wer gibt dieses Zakat? Dieses Zakat gibt jeder Muslim. Jeder Muslim und Muslima, ob erwachsen oder noch Kind. Das heißt, die Erwachsenen geben für die Kinder, für jeden, also ich möchte nicht sagen für jeden Kopf, das wird so in Fiqh-Büchern, aber für jede Person des Haushaltes muss dieses Zakat entrichtet werden. Selbst für die Babys? Ja, selbst für die Babys. Und was ist mit der schwangeren Frau? Selbst für das Säugling, was in dem Bauch noch ist? Ja, selbst für den. Nach bestimmten Gelehrten ist es ab 120. Tag, das heißt ab dem 4. Monat. Und warum nicht?
gleich nach der Schwangerschaft, schon in den ersten Wochen, als Baraka und als Segen. Als Segen. Und deswegen ist dieses Zakat für uns, für unsere Kinder, für unsere Familien ein Segen und ein Schutz und auch eine Vergebung von Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala sagt, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم. Nimm von ihren Geldern Spenden, womit du sie reinigst und läuterst, und bete für sie. Denn deine Gebete sind Segen für sie. Und so ist das, meine lieben Geschwister. وَخِتَامُهُ مِسْكٍ. Das Ende ist immer Muschus. Das ist das Stempel von Ramadan. Deine Spende. Wisst ihr, selbst derjenige, der nichts hat, nicht viel Geld hat, und er bekommt das nächste Woche oder nächsten Monat, er soll das besorgen und er soll das abgeben. Warum? Weil diese Situation ist nur einmalig im Jahr. Man kann trotzdem das besorgen, um das zu verwirklichen. Selbst diejenigen, die nicht so viel haben. Der Grund und die Intention dahinter ist, dass die armen und sehr bedürftigen Menschen bei der Freude von Eid al-Fitr, wo alle sich freuen, wo die Kinder neue Kleidung bekommen und Geschenke und wo die Familien essen und trinken, nachdem sie einen Monat gefastet haben, dass diese Armen auch etwas zu essen haben und dass sie auch ihre Kinder Freude geben können. Insbesondere jetzt, ich rede nur über Marokko. Bei uns ist Eid, Fest von Ramadan, dieser Fest ist dafür, dass die Kinder alle neue Kleidung bekommen. Wir haben die Kleidung zweimal im Jahr bekommen. Punkt. Mehr gibt's nicht. Zweimal im Jahr kriegst du neue Kleidung. Von oben bis unten. Bis zu deiner Unterhose kriegst du alles neu mit Schuhe. Und im besten Fall kriegst du doppelt Kleidung. Eine marokkanische, traditionelle Kleidung und ein extra mit Jeans und mit Anzügen oder sowas. Und es ist immer traurig, dass die armen Familien und deren Kinder, die in Bedrängnis sind, dass sie gleich im nächsten Morgen, alle Kinder gehen raus. Ich kenne das. Alle Kinder gehen früh raus, damit jedem seine Kleidung zeigt. Und wir sagen, oh, deine ist schön und so. Und wir freuen uns als Kinder. Und es war immer sehr, sehr traurig, wenn arme Familien nicht unbedingt was haben. Und deswegen sorgen die Nachbarn ganz, daran erinnere ich mich gut. Daran erinnere ich mich sehr, sehr gut. Wir haben einen Mann in unserer Straße namens Al-Mufaddal. Er wusste genau, dass es 3 Familien gibt oder 4 Familien, die können nicht. Und dann geht er, ich erinnere mich, 3 Tage vor Ende von Ramadan, von Haus zu Haus. Von Haus zu Haus. Und jedes Haus gibt 20 Dirham. Das sind nur 2 Euro. 20 Dirham. Jeder. Und dann sammelt er für diese 3 oder 4 Familien, wo er weiß, die Kinder haben nicht neue Kleidung. Und dann gibt er der Mutter, dann geht sie voller Freude die Kleidung. Hauptsache, alle müssen sich freuen. Und auch mit dem Essen und dass sie genug was zu essen haben. Und wie viel ist dieses Zakat und wie viel gibt man aus? Normalerweise ist das nach den Fuqaha, nach der Nahrung des Volkes. Die Nahrung in der Zeit des Propheten sallallahu alaihi wasallam war entweder Getreide oder Reis oder Datteln und dann macht man daraus 2 Kilo. Aber man soll auf seine Nahrung schauen. Ja? Und am besten, wenn man Allah Ta'ala etwas gibt, weil du gibst das Allah. Jede Spende landet in den Händen Allahs. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Wer will Allah von seinem Geld etwas borgen, so wird er ihm das vervielfachen in vielen, vielen Teilen. Spende landet immer in den Händen Allahs. Und das beste Geld ist das Geld der Spende. Warum? Weil das ist genau das Geld, was bleibt und was du am Tag des Endgerichtes finden wirst. Und deshalb, wir möchten diesen Familien
Freude geben. Und ich rufe euch dazu, dass ihr inshallah ta'ala eure Zakatul Fitr entrichtet. Wie viel für uns? Ich persönlich, wenn ich nach Datteln gehe, dann gehe ich nach den Datteln, den ich gerne esse. Und ich esse diese Majhul-Datteln. Und diese Majhul-Datteln, die sind je nach Qualität ab 6 Euro nach oben. Und das mal 2, das heißt 12 Euro. Die Moscheen, die schreiben immer 8 Euro und 7 Euro, weil sie nach diesen tunesischen bzw. algerischen billigen Datteln gehen, wo es 3 Euro kostet oder 3,50 Euro, weißt du? Und dann macht man 8 Euro. Wenn ich Allah etwas gebe, dann gebe ich das Beste, was ich für mich auch wünsche. Deswegen, für mich, ich finde diese 7 Euro und 8 Euro zu wenig. Und ab 12 Euro pro Kopf, es ist normal. Ansonsten, keiner darf das einschränken auf 2 Kilo. Das ist keine Einschränkung, das ist nur ein Start. Ein Startspende. Und deshalb ist es empfehlenswert. Allah will so, du gibst mehr. Wie heißt das? Man anfaqa zawjan, heißt das. Man anfaqa zawjan fi sabilillah. Nudiya und qiyamat min abwab al-jannati thamaniya. Der immer paarweise spendet. Allah will das, nein, ich will doppelt. Ich gebe doppelt. So soll ein Gläubiger sein, wenn es um die Gebote geht. Gib. Und deswegen, ich würde mal vorschlagen, ab 12 Euro pro Person in der Familie. Wenn deine Familie aus 4 Personen besteht, dann hast du 48 Euro, mach mal gleich 50 Euro. Ihr habt die Möglichkeit, je schneller, desto besser. Dann kommt das Geld vor Ende Ramadan durch Überweisungen per Western Union. Und denkt daran, dass ihr auch die Gebühren von Western Union auch ein bisschen, 50 Cent oder 1 Euro, wenn sich das sammelt, dann haben wir auch die Gebühren dazu. Die Familien, die wir in der Liste haben, schon von letztem Jahr, das sind wirklich nur sehr, sehr arme Familien. Entweder eine Frau alleine mit 4 Kindern, 2 von den Kindern haben Behinderungen und sie hat keine Arbeit. Sie arbeitet normalerweise im Haushalt und in Villen und jetzt keine Villa, empfängt aufgrund von Corona, empfängt eine Haushaltshelferin und dann bleiben sie arbeitslos und so. Wieso ist die Einschränkung in Marokko von 20 Uhr bis 6 Uhr morgen? Das heißt, selbst diejenigen, die in den Cafés gearbeitet haben, indem sie servieren oder Geschirr spülen und so, haben keine Arbeit. Und die Liste haben wir, alhamdulillah, lang genug. Und von daher, ihr habt hier die Möglichkeit, der Admin hat hier oder auf dieser Seite, er hat die Kontodaten gegeben, aber bitte, damit wir das auch einordnen können, schreibt mal bei dem Verwendungszweck, nicht vergessen. Wenn du das vergisst, dann kommt deine Spende nicht als Zakatul Fitr an. Habt ihr das gehört, wie gefährlich es ist? Das heißt, Verwendungszweck ist das Erste, was du schreibst. Zakatul Fitr, so wie es hier steht. Zakatul Fitr. Und Spende für dich und deine Familie. Am besten nach dem Tarawih, damit du das abhackst. Und verschiebe das nicht auf morgen und übermorgen und so weiter, weil wir möchten vor Ende Ramadan, das heißt vor Mittwoch, wollen wir alle Überweisungen getätigt haben und dass die Leute die Spenden erhalten haben. Das war's von meiner Seite. Möge Allah subhanahu wa ta'ala euer Fasten annehmen, unser Fasten annehmen und unsere Gebete. Und möge Allah subhanahu wa ta'ala uns Laylatul Qadr erreichen lassen und uns alle Sünden vergeben. Allahumma amin. Allahumma amin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه.